Wir begrüßen euch ganz herzlich. Die Spielersuche ist natürlich immer das Spannendste am ganzen Spiel, oder? Wenn man wartet, dass man auf den Server kommt. Ja, und eben, wir haben es noch gar nicht so oft gespielt. Wie bei unserem Level Nein. gesehen. Also, ja, okay, aber wir haben jetzt wirklich noch nicht so viel gespielt, habe ich das Gefühl. Ja, wir sind einfach immer wieder gestorben. Ich meine, das wird man jetzt auch eh gerade sehen. Also, Ja, von dem her. also wir sind eben nicht die Besten. Genau. Nein, wir sind super. Wir sind super. Ja, immer. Wir sind Profis. Vor allem, wenn wir uns ins Getümmel stürzen und dann einfach gerade sterben. So, yeah, no problem. Aber hey, das gehört zum Spielspaß dazu. Oh nein, ich bin runtergefallen. Also. Wo ane wollen wir diesmal gehen? Oh, Willst bei du mir ist grad gerade noch auf am Easy Hängen. kommen? Am Hängen ist bei mir noch ganz. Echt jetzt? Ja. Bist du Also noch? jetzt bin ich da. Ich bin da mit der besten Qualität. Oh shit, ich bin schon lange auf der Map. Nein, Ja, ich glaube, dem Fall warte, wird es der Greasy gerufen. Greasy Groove. Der Greasy Groove. Okay, dann würde ich sagen, jumpen wir doch aus. Ich muss mich noch orientieren. Da hinten ist der Greasy Groove. Also ich glaube, wir sind nicht die Einzigen, die da hingehen. Ja. Und wir können eigentlich da zu den zwei Häusern da hin. Siehst du die? Ist mich verarscht, ich gehe zum Greasy Groove. Nee, follow me. Nein, jetzt bist du schon bei diesen Häusern. Ja. Ah. Ich da gar kein Schwein mehr, vertrau mir. Weißt du, jetzt haben wir vielleicht die Leute abgelenkt und dann gedacht, Scheiße, da gehen Ah. zwei miteinander an. Und der Greasy Groove ist vielleicht zu Da hat sich Kiste zu drin. gefährlich. Nein. Ich hoffe jetzt einfach, uns ist niemand gefolgt. Aber Nein. Die denken auch, wieso sind sie gar nicht zu diesen abgelopperten Häusern? Wo sonst keiner angeht, oder? So nice. Oh, du hast eine Kiste. Eben, siehst. Oh, hey! No, ein Sniper. Ich, der ja mega gut im Sniper bin, oder? Der Potion noch. Ja, Pistole können wir auch noch aufnehmen. Dann werden wir ein bisschen Holz Bist du hacken. das? Ja, dann Ja, das bin ich. Bisschen Holz hacken. Ich. Jo! Obwohl, weißt du, wir brauchen eigentlich das Future viel zu wenig, ist mir aufgefallen. Weißt du, wenn wir ja so gegen andere Ah, ist aber kämpfen. nicht so. Ja. Aber eben, hey, hast du noch so ein bisschen Potion? Nein, das war mein einziges gewesen. Sorry. Also, was hast du jetzt für Waffen? Eine Pistole, ein Sniper und ich weiß nicht mal, was das ist, ehrlich gesagt. Ah, du Keine hast so Ahnung, was das viel, ja, ist. Gott, Aha. Jo, ich würde sagen, dann gehen wir weiter, oder? Jo. Gibt ja nichts mehr. Wo ich willst. Wir könnten Richtung so ein bisschen in die Mitte, würde ich sagen, irgendwann. Salty Springs. Ja. Ja, das ist ein weiter Weg, aber auf dem. Da Ja, können wir noch ein wir bisschen finden sicher rumlooten und so. Ja. Also. Wenn was jetzt im Rote. blauen, nein, im roten Im Pfeil, roten. ja, das ist deine. Rot wie die Liebe. Oh. Ganz schön romantisch. Ich würde sagen, das abgefuckte Häuschen könnte man dort hinten anschauen. You never know. Bis jetzt scheint noch nichts zu passieren. Da werden schon ein paar gekillt, aber wir sind wie immer außerhalb. Frag mich, was ist der Totenkopf auf der rechten Seite? Ich glaube, wenn jemand von deinem Team stirbt, vielleicht. Ja, das könnte noch gut sein. Also, keine Ahnung. Das wäre noch gescheit. Da jetzt noch ein Pistöleli. Nein, brauche ich nicht. Jetzt eine Kiste da oben. Nein, es hat, glaube, keine. Nein. Jo, dann können wir gerade weitergehen, oder? Mhm. Ausser, willst du noch das Häuschen da hinten anschauen? Das Mini. Nein, ich glaube, dort ist auch nicht drin. Nö. Ja, dann gehen wir weiter. Das einzige Blöde ist ein bisschen da, dass es hier nicht Autos gibt wie in PUBG, PUBG, wo dann, ja, wenn du eben so lange Strecken alles laufen musst, ist irgendwie schon ein bisschen nervig. Ja. Wir wollen uns ja ins Getümmel stürzen, oder? Ja, vielleicht kommt es ja noch. Wenn genug Leute Power sind und gekauft haben. Ich habe wirklich noch niemanden gesehen. Ja, ist doch auch gut. Bis jetzt. Ausser sie verfolgen uns so heimlich. Aber ich glaube, das lohnt sich bei uns gar nicht, uns da heimlich zu verfolgen. Bei uns Noobs. Nein. Weil wir keine gute Waffe haben. Oh, ich hätte ja auch noch ein Ding. Von wo habe ich denn? Was? Ein Potion oder was? Ist da etwas drin? Schau noch, ich hätte Nope. noch einen. Kannst du noch auffüllen. Thank you very much. No problem. Da innen ist nichts, hast du gesagt. Oh, das kann ich jetzt nicht. Ah, jetzt. Oh, sehr nice. Nein, es war nicht drin gewesen. Ich habe keine Ahnung, von wo ich den hatte. Ich habe es gar nicht gecheckt. Weißt du, einfach im Inventar, dann plötzlich so random. Oh, hey, ja, ein Potion. Potionli. Ich finde es immer noch ein bisschen verwirrend, dass wir noch auf niemanden getroffen haben. Jo, weißt du, das leben noch 44 Leute. Ja, das abgefuckte Hütchen haben wir auch noch anschauen. Dort. Ah, du weißt, der Baller ist ja gerade los. Wir sind mal einen guten Knarren, oder? Aber scheiß drauf, oder? So muss das sein. Ja, ich würde gerne mit meinem Sniper, aber... Ja, ich hasse es. Ah, mit dem Sniper ladet es immer so lange nach. Weißt du, wie wär's mit einer Wand bauen? Jetzt müssen wir auch eine Wand bauen, Ich weißt du? habe doch kein Holz für das. Ich schon. Hey, ja, Gott. Was erwartest du von mir? Hallo? Ja, sind sie noch dort? Ja, sie sind noch dort. Oder doch nicht? Doch, sie sind noch dort, die Bitches. Ah, ich habe wie die Sniper nicht für das verbrauchen. Da Mauerwand-Zeug abzuballern. Sind sie wirklich noch dort? Ja, sie sind noch dort. Ja, dann schleicht man sich halt einfach auf eine andere Art dort an. Oder? Hey, Die das sind erste Mal schon gesehen, wo ich eine Wand als Schutz aufgebaut habe. Hä? Gell? First time, oder? Natürlich nur fürs Let's Play. Sonst sind wir ja die hartgesottenen Siechen. Sonst gehen wir einfach immer drauf. Also, wir wollen einfach wirklich, dass es lang dauert. Darum schleichen wir so Gell. um. Ah, verdammt. Ah! Du bist schon wieder dort im nächsten Boiler. Weißt du, ich habe einen Sniper. Also, ich gehe aber- weiter. Ah ja. Alter, sehr gut. Oh, nice. Sie sind beide tot. Nein, wirklich. Lute, ja, Lute. Ich Aha, habe einen wirklich? Sniper. Ich glaube, einen mit dem Sniper getroffen. Schon? Glaube ich. Ich weiß es nicht. Nein, Und das du hast ist den gar anderen gekillt. Doch. Ich hab's gar Die nicht sind beide mitbekommen. down. Doch, Nice. dort. Der Loot. Loot, Loot, Loot. Die haben wir gut gemacht, würde ich sagen. Hey, ohne Scheiß, für das erste Mal und dann nehmen wir noch. Vielleicht- Was? Schiesst einer. Ah, von der Peter. Ah, von der Peter ballert einer. Von wo? Shit, ich bin Von jetzt wo? down. Ich bin check's jetzt nicht. down im Fall. Oh was? Ich seh Hä? den Der ist aber im Baum. What? Ohne Scheiß. Ja. Wegen dem habe ich sich nicht gesehen. Ist der hat sich ein Sniper gekauft. Wegen dem hat er sich da... Ja, tot. Verdammt, das hat so gut angefangen. Aber hast du gesehen, dass sie sich einfach... Verarschen. Hä? Nein, ich habe es nicht gesehen, sind sie im Bäumchen gehockt. Ah, aber hey, es hat einigermaßen gut angefangen, würde ich mal meinen. Aber darum machen wir gerade noch mal ein Ründchen, weil es so gut war. Ja, weil normalerweise bringen wir nicht einmal jemanden um. Ja, ohne Scheiße. Ah, so geil. Aber hey, Gaftori, aber jetzt sind die im Baum innen gewesen. Haben die sich dann dort Leiter aufgebaut und sie wieder abgebaut? Auch schon, aber irgendwie... Ja, mal, eigentlich schon. Nein, wenn du zu weit weg bist, dann kannst du das Zeug nicht abbauen. Nein, aber auch haben sie zuerst eine Leiter gebaut, dann die zweite. Und nachher Mit sind sie auf die zweite gegangen, haben die erste abgebaut, sie Ah, uhr. Aber grundsätzlich lohnt sich der Aufwand gar nicht, weil du weißt ja nie, ob jemand vorbeikommt. Ja, und du weißt ja, du bist ja vielleicht nicht im Ding, im Kreis inne. Okay, aber hey, auch eine Spieltaktik. Ich habe sie jedenfalls nicht gesehen. Ja, ich habe es nur gesehen wegen der Schüsse. Ich habe es Die haben mich zuerst so nicht mega verwirrt umgedreht und dachte, hä, wo? Da ist natürlich Tanzen wir Profi natürlich auch. Oh hey, bist du am Tanzen? Warte schnell. Oh, du bist so weit hinten, das schaffe ich nicht mehr. Ich komme. Nein, das schaffen wir nicht mehr. Warte, im Laufen noch schnell tanzen. Geht das? Nein. Hä? Was musst du Nein. drücken? Verdammt! Was musst du schon wieder drücken? Ein B und nachher kannst du auswählen. Ja, B Gehen wir drücken. gerade in die Fatal Fields. Also wie ist Risiko Oder willst du da hoch? Ja komm, wir gehen dort rauf. Okay. Also dann sag ich rausjumpen, oder? Ja. Dort geht sicher niemand hin. Bis jetzt, da wäre ich mir nicht so sicher. Also, ah, du hast schon das. Doch. Ah, ich bin jetzt Nein, blau. nein, das bin ich. Ja, ich habe gerade nicht gecheckt, ob ich blau. Ja, dann mal rot. Ah, das sind wir schon mal gesehen. Oder auch doch nicht. Ja doch, einmal schon mal sind wir schon durch. Ist da der Loot gut gewesen? Ich weiß gar nicht. Du bist gerade gekillt worden, also von dem Oh. her. Ja, es landet auch wieder. Ja, super. Ja, sind hure viele Leute gelandet, genau. Wow, danke. Ich habe einfach einen Stein bekommen. Oh shit, da ballert schon einer rum. Ich habe eine Kiste. Und wow, mega die tolle Knarre habe ich bekommen. Schon sechs Potion habe ich dafür. Noch Also schnell ich auch eine etwas Kiste. säubern. Aber ich habe jetzt nicht so die mega geile Knarre, Nein, muss ich ich auch zugeben. nicht. Aber dafür Wo habe ich schon sind denn drei. Wo hast du ein paar Leute gesehen? Ja, die sind auch so neu reingedingselt. Beste Auskunft. Ja, die sind auch so neu. Oh, ich höre etwas. Machst du gerade eine Das Wand bin auch kaputt? ich. Nein. Nein. Oh. Oh. I don't like it. Jemand ist mega nahe bei mir. Oh ja, das sind ein paar Leute gewesen. Wo bist du? Ja, gerade am Abschießen. Ah, das. Ich mag es. Holy shit. Ah ja. Nein, Keine Angst, keine Angst. Ah, wenn man mal treffen würde, dann wäre bin es gut. Also die eine ist down. Du Ja, auch. ich bin Willst du mich verarschen? Ja, voll. Also nein, ich wollte dich nicht verarschen, aber...